Weiterer Neuzugang für Alba Berlin. Jan-Hendrik Jagler wechselt vom FC Bayern München zu Alba Berlin. Der 125-fache deutsche Nationalspieler hat einen Vertrag über eine Saison unterzeichnet. Der 32-Jährige wuchs in Neukölln auf und bezeichnet seine Rückkehr als echten Wunschtraum. Er habe immer den Plan gehabt, irgendwann zu Alba zurückzukehren. Berlin sei immer seine Heimat geblieben, seine Familie und Freunde seien hier. Er sei sehr gespannt auf sein neues Team und habe große Lust, hier etwas aufzubauen, so der Neuzugang, der nach zwölf Jahren zurück in Berlin ist.